Dialog ins Nichts. Und sie schaut wie immer aus dem Fenster. Das Grausen der Tage verstärkt die Unlust am Dasein. Löst die Nacht die Traurigkeit ab oder ist es wie ein Gefühl, das sich zu einem Konvolut an linksdrehenden Schallplatten verheddert, bis der Ton stockt. Doch unbemerkt bleibt der Bass als ganzes Treiben, bis die Wasserfälle den Himmel erreicht haben. Die Nacht bricht ein, die Ruhe schlummert. Gebäude, Räume bestehen, als wäre nie etwas geschehen. Die Ruhe setzt ein, wenn er ihr ins Genick die Schwermut bläst. Du errätst nie, wie es geschieht, wenn der Moment sich in Ewigkeit verstrickt und du verbleibst als nichts. Das Unglaubliche daran ist, dass nichts immer da war und morgen alles sein kann. Unglaublich, unbegreiflich, wie die Melodie in Salzlaken aus Schweiß und Tränen versiebt. Was du liebst, sind Heizkörper und die Hände, die blind greifend nach der Tatsache suchen, dass sie und sie den Wasserfällen nicht nur zusehen, sondern darin baden. Die Nässe durchdringt und versinkt in Lachen. Er befiehlt ihr zu schweigen. Sie scheiden an der Wortlosigkeit. Ein Teil, den beide errötet anstarren. Sie stehen, lauschen, ganz nackt. Die Seelen in Wortkürze verpackt. Viel Zeit, die haben sie. Sie dachten laut. Das Gewitter zieht übers Land der Hautstellen, verbrannt an den Partikeln ihrer Abgeschiedenheit. Sie weint. Er meint, mich gibt es nicht. Verschwinde und lerne ohne mich. Stehe, lausche, verstehe, dass alles, was ist, dich nur als Facettenbruch eines Selbst betrifft. In der Komplexität wahrnehmbar, Kleinigkeiten zerstückelt und hinterfragt. In der Komplexität wahrnehmbar, Kleinigkeiten zerstückelt und hinterfragt. Zwei. Das lachende Gefühl der Unzulänglichkeit. Die Fliege verheddert sich in der Ecke des Fensters, treibt im Todestanz, in der Arabeske eines Moments. Verwundet dreht die Minute in Sekunden, in Stunden und Zeit verrennt blind. Die Anomalie des Wassers, der Tiefpunkt im Abgrund als etwas wissenschaftlich Wertvolles, die Trübsinnigkeit des Alltags als etwas theoretisch Nutzloses. Der Tiefpunkt bei 4 Grad, ein Punkt, der sich zur Linie verzieht und das alles vertieft sich im Schlaf, der deine Monster gebiert. Es stiert etwas in ein zweites hinein, erweitert den Schein eines schrittlosen Daseins. Wach auf! Denn Schwesterliebe ist auch nur ein Konzept. Schwestern findet man, begegnet man, teilt das Leben, schmilzt zusammen. Sie liest sie und ohne sie denkt sie an sie und sie und sie. Sie und sie, wie ihr und es. Es zersetzt sich im Gedicht, ohne Personalpronomen oder Interpunktion. Verfahren ohne Namen, einen sprengenden Rahmen. Einen Moment erkennt, wenn, wie, als ob und dann. Und dann liegt alles verbrannt. Schutt und Asche einer leblosen Sache an Raum und Zeit. Zu weit, zu zweit. Das Ding erbricht an rauen Wunden, an Wörtern und Suchen. Erkannt, der Schein, der Wein, fließt die Kehle runter, bis das Brennen nicht mehr zu spüren ist. Reglos verbleibt sie und sie, nicht mehr denkend, nur mehr fühlend. Erinnerungen werden Lichtblick in ihren Augen. Sie lächeln sich an und der Wind weht durch das offene Haar. Aus der Ferne schreit ein Geräusch, ein sanftes Schwelgen in leisen Insekten. Sie krabbeln über den Rücken und laufen bis zur Stelle, wo der Hals und die Haare vom Wind zersaust. Es ist doch okay, wenn der Fluss der Dinge manchmal leer bleibt, obwohl die Fische im Wasser dem Strom nachschwimmen. Oder? Danke.